dünne Scheiben schneiden. In kochendem Salzwasser 2 Minuten garen, abschrecken und abtropfen lassen. Kartoffeln in eine Schüssel mit Öl, Salz, 1 Hexaliter Rosmarin und Chili mischen. Zweitens restlichen Rosmarin hacken mit grundnifreiche Zitronenschale, Salz und Pfeffer verrühren. Jeweils die Hälfte auf die Teigfladen streichen. Kartoffeln überlappend darauf verteilen, Feta darauf verteilen. Drittens Backpapier mit je 1 Pizzafladen aufs heiße Blech ziehen und nacheinander im unteren Ofendrittel circa 10 Minuten backen. Schinken zerteilen, auf den Pizzen verteilen, servieren.